Es ist einer der kürzesten Bimobile, die es gibt. Es ist auch einer der preisgünstigsten, müssen wir sagen. Denn Bimobil muss nicht immer 300.000 Euro kosten. Es gibt Bimobile mit Mehrwertsteuer, fix und fertig, 180.000, 170.000. Richtig, ja. So. Und das Ganze ist handgefertigt, Lieferzeit zurzeit 3,5 Jahre. Du arbeitest dran, dass es schneller geht. Da ist ein Mercedes-Benz 4x4, der neue Allrad. Richtig, so ist es. So, der neue Allrad. Du hast gesagt, das ist der beste Allrad, der automatisch geht, den Mercedes-Benz je gebaut hat. Ja, das sehe ich so. Du hast ihn gefahren und du sagst... Ich habe ihn im Gelände gefahren. Das ist ein fantastisches Allradsystem. Es ist einfach, hat keine Sperren, schiebt aber das Drehmoment an das Rad, wo es gebraucht wird. Der Bremseingriff erfolgt erst bei einem komplett frei durchdrehenden Rad. Beim Vorgängermodell kam der Bremseingriff viel, viel früher. Das heißt, ich kann auch Matsch- und Sandpassagen viel besser fahren als vorher. Ich habe keine Untersetzung mehr. Ich habe einen permanenten Allrad. Die fehlende Untersetzung ist überhaupt kein Problem, weil das ist jetzt eine 9-Gang-Automatik. Erster Gang ist kürzer als der untersetzte erste Gang von vorher. 9. Gang ist länger als der alte 7. Gang. Das heißt, ich habe eine größere Spreizung. Und wie gesagt, fährt sich fantastisch und einfach. Eigentlich brauchen wir fast kein Offroad-Training mehr, wer so ein Auto fährt. Spritverbrauch ist sensationell, weil die Räder wirklich abgekoppelt werden. Das heißt, das ist nicht mehr so wie früher, dass alles mitgelaufen ist und so weiter und so fort oder permanent. Die Fahrzeuge kann man fahren mit um die 10, 11 Liter, oder? Richtig, meine Tochter ist mit uns mitgefahren nach Düsseldorf. Die hat mir irgendwas von knapp 11 Litern erzählt. So, ist jetzt mit abgekoppelt? Also das Problem ist, dass beim permanenten Allradantrieb sich alles mitbewegt und wenn du ihn dann abkoppelst, dann kann es sein, dass der Kardan mitläuft. Also ein Teil vom Kardan muss ja wahrscheinlich mitlaufen, ne? Ja, es ist so. Und also Kardan ist die Welle, die unten drunter die Vorderachse mit der Hinterachse verbindet. Und wir haben ein tolles Video gemacht, wo man sehen kann, 3 Sperren. Ist er auf der Rolle jetzt komplett verloren auf dem Rollenstand, oder? Nein. Das Drehmoment wird da hingeschoben. Das heißt, automatisch? Automatisch. Das heißt, das Video, was wir gedreht haben von dem Iveco, würde der packen? Mit dem auch funktionieren, ja. Das kenne ich nur von Subaru, kenne ich das. Die haben so ein intelligentes Allradsystem, das misst das und so weiter. Das hier ist so ähnlich. Und Range Rover hat es jetzt drin in dem neuen. Ja, also die modernen Fahrzeuge haben das eigentlich alle drin, dass die elektronisch geregelte Allradsysteme haben. Und Mercedes Sprinter ist eins davon. So, da ist die Serienbereifung drauf. Du bist einer, du sagst, kann ich machen, Delta und keine Ahnung was ich drauf machen kann. Aber du bist ein großer Fan davon, egal wo ich bin auf der Welt, die Felge kriegst du überall. Richtig, das ist einfach und funktioniert. Trotzdem bin ich natürlich Fan von den Delta-Rädern und wir arbeiten jetzt auch schon lange mit Delta 4x4 zusammen. Und bei dem Fahrzeug auf der anderen Seite ist noch Delta-Räder. Das ist sogar die neue Felge, hast du drauf gemacht. Was hat das für ein, also warum braucht man jetzt besondere Felgen? Guck mal hin. Guck mal hier. Einfach die Optik? Ja, die Optik ist ja schon mal... Ja, die Optik, Wie nein? Die Optik ist der Hammer. Ich schaue mir natürlich immer die Funktion an. Ja, ich wollte es gerade sagen, also für mich wäre das auch wichtiger, die Funktion. Das Rad ist ein größeres Rad und es ist ein breiterer Reifen und ich kriege auch diese All-Terrain-Reifen drauf. Also ich kriege oder Matt-Terrain, ich kriege also andere Offroad-Reifen drauf auf solche Felgen. Okay. Hier haben wir wieder eben diese 16 Zoll Stahlfelge. Da gibt es auch einen BF Goodrich AT dafür. Aber Sinn macht natürlich, dass man sagt, ich nehme einfach nochmal einen Reifen, der hat auch eine andere Einpresstiefe. Das heißt, das Rad kommt weiter nach draußen, ich stehe etwas breiter. Das heißt, die Fahreigenschaften, Fahrstabilität ist besser. Okay. Und die Aufstandsfläche im Gelände ist auch besser, weil es größer ist. Ist das Fahrzeug ein bisschen höher da mit dem Reifen? Ja. Okay, das wird höher. Das wird TÜV eingetragen. Delta ist sensationell. Also ich habe die ja kennengelernt, da haben sie mir die geschickt. Da ist ein Gutachten dabei, muss zum TÜV fahren. Also das eintragen lassen, ist aber alles fertig, oder? Richtig, TÜV-Gutachten. Wir lassen es dann bei uns im Fahrzeuggesamt mit eintragen, dann ist gut. Übrigens, Delta war mein allererstes Video mit dir. Stimmt, mit dem, was haben wir da gefilmt? Den G-Modell war es drauf, wo du mit drauf standst. Und Porsche haben wir gefilmt, stimmt. Delta ist da. Es ist ja auch nicht weit weg, muss man sagen. Zwischen Augsburg und München findet man Delta, ein tolles Werk, die teilweise sogar noch von Hand die Felgen machen und teilweise auch gießen lassen. Also es ist ein sensationelles Werk, aber du merkst auch schon, teilweise konnten die auch nicht liefern. Das war also wirklich hart, oder? Das war hart, ja. Wobei die für unsere Ivecos natürlich die Felgen speziell fertigen. Im Sprinterbereich haben sie viel und sind auch über uns letztendlich hier in den Markt Reisemobile reingekommen. So, das ist ein Hammer-Reisemobil. 208.000 Euro Grundpreis und ich glaube es kaum, 178.760 für ein echtes Bimobil 4x4.
Und Nein, wie viel? das ist noch ohne 4x4. Das wäre dann 4x2? Ja. 4x2, so, das ist so. Aber für 208.000 Euro kriegst du genau das, wie es hier steht. Mit großem M-Books, mit, Genau. ich guck mal gerade, was alles drin ist hier. Höhenset für Truma Kombi. Kann mal gucken, was hier alles so teuer ist. Nee, es sind die Summe der Einzelteile hier. Was hast du denn da noch drin? Die Allrad 4matic mit 6.289 Euro. Okay, das Wo ist selbst Mercedes sagt, die ist zu günstig. Die ist nämlich richtig gut und eigentlich muss man das mitnehmen bei dem Preis. so. Hier oben drauf hast du ein neues Formenteil. Ist das neu? Ja, speziell für diesen Grundriss gemacht. Wir haben ja ein Hubbett, das schauen wir uns gleich an. Deswegen haben wir diese Heckerhöhung hinten. Und das ist einfach ein Astabweiser, dass man auch nicht da hinten auf die Erhöhung raufklatscht und schaut auch einfach gut aus. Warum mache ich jetzt nicht das gesamte Auto höher, wenn schon der Heckteil höher ist? Weil man es nicht unbedingt braucht und weil ich dann Dachhauben und Ähnliches halt auch im abgesenkten Bereich habe. Dann natürlich nicht das gesamte Auto höher machen. Stefan, du musst mir mal helfen, bitte. Ich muss einmal das Fahrzeug komplett draufkriegen, wenn du die Fahne gerade mal rübernimmst. Vielleicht nach links, einfach ein bisschen oder dahin. Nimm sie gerade mal weg. Ganz ehrlich, das ist das geilste Bimobil für mich, was ich je gesehen habe. Das ist ein Raumwunder, weil die Länge nochmal 3,80 Meter Grundlänge, etwas über 6 Meter Gesamtlänge. ist etwas über 6 Meter. Wir reden nicht von 6,40, sondern von 6,10 oder sowas. Ja, 6,15 sowas, ja. So, jetzt überleg mal. Du hast ein Riesenbett mit drin. Du hast eine riesen Rundsitzgruppe mit drin. Richtig. Du hast einen riesen Kofferraum mit drin. Das hat kein Mensch in der Klasse. Da ist ein Doppelbodenkonzept mit drin. Das Ganze handverarbeitet. Kein Zwischenboden? Nein, aber hier an der Stelle hast du einen. Genau, da ist der Frischwassertank drin. Ja. Gar kein Zwischenboden. Ja, kein Zwischenboden. Hier ist der Frischwassertank drin. Okay, der Frischwassertank ist innen. Aber du hast, ich sag mal, die Verarbeitung vom Bimobil. Wie hast du das gemacht, dass der Boden nicht kalt wird? Also innen drin gehen da noch Luftschläuche durch und Hier runter? haben wir nochmal einen Heizauslass. Ein Heizauslass. Und Hier ist die Elektrik da drin, hinter der Klappe auch. Und wir blasen hier nochmal Warmluft rein. okay, du brauchst keinen Zwischenrahmen für den. Nein. Wir haben einen 61 mm dicken Boden, also einen richtig dicken Boden. Und der ist richtig gut isoliert. Ich meine, wenn du mal im Winter draußen schläfst, ab einer 4 cm Isomatte, ist das komfortabel und warm. Das heißt, bei 61 mm Boden, also 6,1 cm Boden, ist das absolut ausreichend. Wenn die Kabine warm ist, wenn der Boden warm ist, und deswegen blasen wir hier nochmal Warmluft rein. Nochmal, du hast 6,10 Meter. So, dann hast aber die Verarbeitung, Klappe, alles ist ein echtes Bimobil. Das wird bei euch im Werk gebaut, nicht irgendwo in Ungarn oder nee. Nein, bitte, Sven. Nein, nichts gegen Ungarn, die bauen ja auch gut. Aber das ist Wir fertigen nur bei uns. Es gibt keine andere Fertigung. so. Und sag mal, kann das sein, dass die Leute, ich will das mal hypen hier, weil ich liebe, habe ich dir schon gesagt, ja, ihr habt den letztes Mal gehabt auf den Messen immer als 4x2, ihr habt den nicht als 4x4 gehabt, den mit dem Hubbett. Das letzte Mal haben wir ihn schon als 4x4 gehabt. Schon als 4x4, da war ich nicht. Ja. So, und das ist genau mein Grundriss. Du hast ein kurzes Auto, du hast ein leichtes Auto, korrekt? Richtig. Zuladung? Um die 600 Kilo als 4,1 Tonner? Als 4,1 Tonner geht noch mehr als 4,1? Nein. Dann wäre ich wieder beim 5 oder 5,5 Tonner und da habe ich die Zwillingsbereifung. Okay, verstanden. Dann mache ich mal Folgendes. Ich gucke mir den mal gerade von der Ecke an. Es ist ein sehr kompaktes Fahrzeug. Das fällt den Leuten gleich ins Auge. Dann hast du auch diese Seitenbeladung hier dran. Also das ist alles dran. Fahrräder, wo willst du die reinmachen? Hinten dran. Innen dran. Ganz klassisch hinten dran. Fahrradträger. So, auch hier wieder das gleiche. Alu-Seitenwand mit drin, Seitsfenster, rahmenbündig. Richtig, ja. Die Seitsfenster kriege ich die dunkler auf Wunsch? Nein, die Scheibe kenne ich nur so. Kennst du nur so? Okay. Es gibt, glaube ich, noch ein Rauchglas, das haben wir aber noch nie gemacht. Aber sollte einer, daran wird es jetzt nicht scheitern, wenn einer unbedingt das haben will. Gut. Okay, jetzt gehen wir mal rein und dann kommt das Raumwunder. Die Fahne wieder rein, nicht, dass mir jemand Ja, gegenläuft. bitte. Stefan, hol die Fahne mal kurz rein und ich filme es gerade noch mal komplett von der Seite, dass man mal die Länge einmal sieht. Das ist so sensationell klein. Es ist so kompakt. Sag mal, wissen die Leute überhaupt, dass das gibt so richtig? Ich hoffe doch. Ist das oft verkauft, das Reisemobil? Ja, der geht gut. Der geht gut. Ja. Okay. So, dann gehen wir rein. Der hat hier vorne Arbeitsplattenverlängerung mit drin. Genau. Das Ganze lässt sich ausklappen. Einmal Klick und wieder rein. Du hast ja schon gelernt, wie es geht, Simone. Dass es ja Stahl hat. Ah ja, es ist wahrscheinlich gedacht für ein Bücherregal oder so. Richtig. Also kommt da raus, wird eingeklappt, geht runter. Dann hast du hier das Einstiegslicht. Bitte mal anmachen, Simone. Kurz mal schauen, auch das ist hell. Also das ist original. Das gleiche Holz auch wie im... Ist die Wanddicke die gleiche wie bei den anderen? Immer das Gleiche. Immer das Gleiche. Die Küche, gleiche Qualität. Der zweite Hahn fehlt. Kann ich ihn kriegen? Selbstverständlich.
geht. Also mit dem Wasserhahn. Natürlich das Gewürzregal darf nicht fehlen. Hier oben hast du dann noch einen Schrank. Und du hast eine mega große Rundsitzgruppe. Die gefällt mir. Also wir sind in einem Bimobil, ja. Also ich muss das immer noch sagen, wir sind nicht in einem Chausson, die gigantische Grundrisse haben. Wir sind auf einem hochgradig geländegängigen Reisemobil mit Möbeln, die nicht auseinanderfallen, wenn man über Schotterpisten fährt und was weiß ich alles. Und sitzen jetzt in einer Rundsitzgruppe auf 6,10 Meter. Ja. Sag mal, du musst den doch verkaufen die ganze Zeit. Ja, wir verkaufen ihn ja auch. Nein, das ist doch ein schöner Grundriss, oder? Es ist mein Grundriss. Ich liebe Hubbetten. Also ich bin ein absolut bekennender Hubbetten-Fan, weil auf 6 Meter bist du natürlich noch geländegängiger, wenn du das Rad standst. Stimmt das? Ja, das ist 366er Radstand. Wenig Überhang. Das ist ein ganz, ganz kompaktes Fahrzeug. So, dann hast du hier eine mega große Tür. Wie hast du das denn hinbekommen? Ist da noch was dahinter oder ist das Fahrerhaus? Die Tür da vorne? Ja. Da geht's durch zum Fahrerhaus. Warum ist sie so groß? Dass man bequem durch kann. Stimmt, ich habe ja jetzt nichts mehr zum Runtergehen. Ich habe ja das Doppelboot. Das hat ja sogar Vorteile. Ja. Ja, okay. Schau, machen wir mal schnell auf. Ist bei den anderen Modellen immer ein Doppelboden mit drin? Ja. Ah, okay. Simone, geh mal durch. Ja. Da kannst du fast ohne zu bücken durchgehen. Das ist nur ein kleines bisschen. Boah, ist die groß, die Tür. Ja. Ist doch bequem, oder? Ja. So, dann ist im Preis mit drin, hier in dem Modell, das große M-Box mit drin, Ja. Automatik. Richtig. So, ihr habt die immer schön ausgestattet. Der Kunde kann das selber wählen, oder? Richtig. Wird nach Kundenwunsch konfiguriert. Also der Kunde kann auch das kleine M-Box haben, wenn er will. Richtig. Ja. Muss nicht immer das Im große. anderen Sprinter nebenan ist das kleine drin. Okay, Ist ja gar kein Schalter. habe ich verstanden. Jetzt mal ein Zusatzriegel hier in der Tür. Kann ich sowas kriegen auf Wunsch, dass ich die auch mit so einem Querriegel nochmal haben kann? Oder brauchen wir das nicht? Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Mach mal Ein zu. vernünftiges Schloss von der Fahrerhausseite mit Badschloss. Wohnkabine-Seite mit Knauf. So, dann der Kühlschrank auf einer genialen Höhe, Ja. dass ich mich nicht groß bücken muss. Der ist hier mit drin, mit Gefrierfach von Dometic. 2 Schubladen hier noch mit drin. Nee, ich meinte die da unten drunter. So. Ja, Mit drin. ich habe dich ja nicht angeschaut. Ja, mit drin, nee, war mein Fehler, der da ist. Aber das sind große. Ich wollte jetzt mal ein bisschen QVC spielen, ja. Das wird es mal. Zwei Schubladen mittendrin. So, die sind beide identisch. Nehme ich mal an. Nimm's auch an, ja? Ist auch so. Dann noch jede Menge Fächer. Mach mal oberen, das Fach mal gerade hier oben auf, beide mal. Müssen wir erstmal hier reingucken. Das ist wahrscheinlich das ganz normale Fach. Und dann haben wir nochmal. Zeig mal das Größenverhältnis. Du kommst da gar nicht rein. Das ist die Stehhöhe, was haben wir hier, Stefan? 1,95. 1,95 Stehhöhe. Und hier haben wir wieder das clevere Licht. Cool. Batterien halten auch lange, muss man sagen. Ist erstaunlich. Wir müssen ja nicht viel leisten. Das sei denn, man lässt mal 3 So, Tage offen. Badezimmer. Tada, eine Kassettentoilette. Ja, hier ist noch eine Kassettentoilette drin. Wird aber beim nächsten Modell definitiv die Ogo reinkommen. So, und da, wie gesagt, wenn es ein Tedford ist, kriegt man jetzt einen neuen Satz. Ich sag nicht was. In 10 Minuten ist die umgebaut zur Trenntoilette. Super. Ja, ich wollte es ja nur erwähnen. Also die Jungs, ich kriege auch kein Geld dafür, aber die haben 2,5 Jahre daran gearbeitet, das zu machen, sind zertifiziert mittlerweile und bieten das an. Schönes Bad? Ja. So. Aber hier fehlt mir hier die Ablage. Die Boah, ist ich glaube, du überall, redest mit dem Stefan, der lässt was einfallen. Gucken? Ja. Erst mal sehen. Das Körbchen fehlt. Ja. Und keiner hat es vor dir gesehen, Simone. Da ist ein Körbchen normal drin. Was ist das da oben für ein Schalter oder ist das eine Steckdose da oben? Ja, dadurch, dass wir keinen Zwischenboden haben, schalten wir damit die Bidenpumpe, also die Membranpumpe, um die Duschtasse abzusaugen. Achso, 12 Volt. Also 12 kein Volt. 230. 12 Volt. Warte, Also nur, einfach den Inhalt der Duschtasse, dass man das absaugen kann, weil wir kein Gefälle zum Abwassertank haben. das heißt, du pumpst das Grauwasser hoch. Wir haben unsere Frisch- und Abwassertank grundsätzlich in der Wohnkabine im beheizten Bereich, niemals Unterflur. Das würde im Winter ja nicht funktionieren und deswegen müssen wir halt die Duschtasse hochpumpen. So, und das Klo gefällt mir übrigens auch sehr gut, muss ich sagen. Ist in allen Wohnwagen der Welt verbaut. Ist, glaube die meist verbaute Toilette überhaupt, ja. Da kann man nichts falsch machen. Und es gibt auch Zusätze, die bio sind. Also muss man auch dazu sagen, ist nicht immer schlecht so eine Toilette, sondern sie funktioniert in der Praxis sogar erstaunlich gut, ja. Nein, die funktioniert gut und dieses Fahrzeug ist ja auch eher für Campingplätze und für Europareisen konzipiert und da ist es mit der Kassette nach wie vor richtig gut. So, großer Kleiderschrank, was ja auch da ist. Denn Leute werden jetzt schon fragen, wo schlafe ich denn? Ich habe es ja eben schon mal kurz erwähnt.
Was ist denn das für ein Schlauch, der blaue? Das ist von den Duscharmaturen. Warmwasser. Ah, cool. Das heißt, da komme ich von hinten ran, Genau. falls mal irgendwas sein sollte. Du hast richtige Kabelkanäle hier drin, wo du rankommst, Möbelverbinder an aller Ecke, dass es auch funktioniert. Und jetzt kommen wir zum Highlight. Super! Das Lippert, Elektrik von Lippert drin. Ja, das geht ja so schnell. Ja gut, die bauen ja auch Stufen unter anderem. Also das ist richtig gut. Und der Einstieg mal wieder B-Mobil-like, total easy über die Bank. Ja. Also du bist mein Held im Erdbeerfeld. Dieses Bett ist mein persönlicher Favorit. Da können sogar noch ganz kleine Leute noch drunter, aber es ist ja stufenlos. Das heißt, ich kann auf jeder Position schlafen. Genau. Mach's mal ein bisschen höher, bitte. Sag mal so nett. Kleines bisschen höher, ich sag Stopp. Stopp. Geh mal bitte hoch. Erstmal Schuhe aus. Ja, ich will mal gerade was zeigen. Also ob das geht, weiß ich noch nicht, aber wir spielen abends noch Skat, Stefan. Oder du bist ja Kann ich noch auf den Bogenschütze. Tisch? Oder Nee, Tisch ist nicht gut, aber du kommst so hoch. Probier mal. Ah, das wäre jetzt... Ja, doch. Ja, zur Not. Also man darf es nicht hochfahren, wenn du drauf bist. Ja. So, und dann bist du hier oben. Ist das hoch genug für dich? Ja. Du könntest schlafen, oder? Ja. So, Stefan, komm. Wir spielen mal eine Runde Skat. Mal sehen, ob das geht. Das wird eher nicht gehen. Tja. Nee, geht nicht. Soll man auch nicht machen. Man könnte es noch ein bisschen höher fahren. Also es ist nicht... Eher ungemütlich. Es ist nicht zur Doppelnutzung gedacht, Nein, oder? nein. Okay, verstanden. Das ist entweder oder. So, das Schöne ist aber, beim Lippert-Bag, du kannst alle Bettauflagen kannst du liegen lassen. Das ist das Coole. Das heißt, du kannst sie hochfahren. Genau. So, Bettzeug ist gleich alles weggefahren. boah, ist das cool. Ich liebe den Grundriss. Bettmaße, sag mal. Manchmal 1,60. erwischt du mich einfach. So, 1,40. 1,40 ungefähr. Ja, plus minus. Ihr guckt in die Daten rein. Ja, bitte nochmal runterkommen. Ich halte mal in die Richtung, dass deine Galanz beim Runterspringen nicht gefilmt wird. Aber es hat gut funktioniert. So, und dann fahren wir das Bett nochmal ganz runter. Sag mal so nett. Soll ich mal? Ja, kannst du ruhig machen. Drückt halten. Das ist ja auch eine Elektrik, die ist, glaube ich, in Hunderttausenden von Campingbetten drin. Ja, ja. Also Das Lippert Standard. ist Das auch da keine Experimente, oder? Nein. So, jetzt mal drauf, bitte. Ja, jetzt ist natürlich deutlich ein. Ich komme noch ein ein. Stück runter, wenn ich die Polster umklappe, dann komme ich nochmal auf Betthöhe. Okay, Kommt man super. aber einfach rein. Jetzt kann ich auch sitzen hier. Ja. Okay, da sind wir. Und geh mal gerade ganz ans Ende hin und leg dich mal lang, dass man mal die Ausmaße von dem Bett mal hier auf der Kamera sieht. Guck mal hier durch, Stefan, durch das Kameradisplay. Ja, hervorragend. Die Gewiese, oder? Ja, Also das heißt, hier können 2 Personen plus ein kleines Kind noch pennen, oder? richtig. So, das kleine Kind könnte aber auch hier unten pennen. Wobei Ne? wir keine Sitzplätze haben für 3. Das ist ein reiner 2-Personen-Grundriss. Okay, verstanden. So, Reicht aber auch. da sind wir. Ich bin durch für B-Mobil. Den anderen zeigen wir jetzt noch im Schnelldurchlauf, dass wir einfach noch mal kurz rausgehen und den zeigen. Den haben wir, glaube ich, schon gefilmt auf einem Karmann-Salon, kann das sein? Der nebenan steht? EX366, oder? Ich glaube, ja. Haben wir schon gezeigt. Das zeigen wir trotzdem mal. Also wie er hier steht, 208.580 €. Wir sind auf der CMT in Stuttgart. Eine wichtige Messe für dich. Die letzten 2 Jahre hat sie nicht stattgefunden, weil die ist ja bei dir quasi ums Eck. Ja. Viele Kunden bei dir. Hast du viele Kunden aus dem Süden oder ist das bei dir vollkommen egal? Gerade Süden auf jeden Fall. Es kommen auch viele Schweizer hierher, die ja auch nicht so weit haben. Die Messe ist wirklich eine gigantische Messe, die, also nichts gegen, ich sag mal Düsseldorf, aber ich habe dich einmal gesehen, wie du zu Fuß quasi von Düsseldorf darüber gespatzt bist. Ja. Hier ist alles ein bisschen näher, ein bisschen kleiner, ein bisschen feiner. Ja. Das ist so. Die Messeleitung macht das gut, oder? Ja. Also extrem professionell, denn ja, wir gehen mal kurz hier rum. Komm mal mit bitte, dass wir das schauen. Er hat noch ein Fahrzeug, aber das werden wir uns schenken. Und ich komme ja zu dir, Stefan, da wird der ja wahrscheinlich stehen. Und er ist, Farbe ist Petrol, was ist das? Ja, Sowas? so ein Aquagrün. Aquagrün, was drauf ist. Aquablau, Und Grundriss hier, was haben wir hier? EX366. Hinten drin, wie ist der ungefähr? Pi mal Daumen? Das ist der, wo man das Bett nach vorne bis zum Tisch ausziehen kann. Mittelsitzgruppe, integrierte Nasszelle. Also ein sehr, sehr kompaktes Modell ohne Rundsitzgruppe. Und du hast also hier das Bett und den haben wir wirklich gezeigt. Wir können es ja gerade noch mal ganz kurz zeigen, einmal kurz rausziehen. Umbau ist wirklich in 10 Sekunden. Und man schiebt einfach das zweite Polster rein und das war's. Und kann trotzdem noch Küche und alles bedienen, das weiß ich noch. Und eine Person kann noch sitzen. Genau, Ja. so ist es. Sehr schön. Ich bin K.O., ganz ehrlich. 5 Stunden netto haben wir gedreht. Ja. Uhrzeit, was haben wir jetzt? 15:30 Uhr. Krass, ey, wir haben wirklich von 10 Uhr durchgehend das erste mit dem Carsten gedreht und dann mit dir und
Ich hätte fast was Falsches gesagt, aber das sage ich jetzt nicht mehr. Jetzt habe ich genug B-Mobil zumindest mal für den Januar gedreht. Ja, und dass wir das Ganze mal machen, werden wir senden. Wir sehen uns in Kürze, machen einen Termin aus, dann kommt sie wieder nach München. Genau, super. Und ansonsten sehen wir uns auf dem Caravan-Salon und auf der Abenteuer Allrad. Da bist du ja auch. Auf jeden Fall. Danke dir. Tschüss Simone, du hast alles gut mitgespielt. Bis zum nächsten Mal. Preis von dem? Was kostet er? 100? Wie 196 Yen Preis? Ja. 177? Ja. Verstehst du mein Argument von vorhin? Ja, Was verstehe war ich das jetzt. Argument? Er hat gesagt, er ist so billig. Achso. Auf 4x4 jetzt hier, oder? Ja. Okay, weil wer weiß, was allein das Fahrgestell kostet, 4x4 in der Ausstattung, der weiß, es ist dann auch nicht die Welt dran verdient am Ende des Tages, zumal es ja auch in Deutschland gefertigt wird. Vielen Dank, Stefan. Tschüss. Vielen Dank, Sven. Abonniert German Television und so weiter. Tschüss.